Hallo und herzlich willkommen bei Gitarre lernen online, dein Channel des Gitarren- und Musikuniversums. Mein Name ist Alessandro Milea, schön, dass du heute wieder mit dabei bist. Heute schauen wir uns 10 coole Songs an, die du mit nur 2 Akkorden begleiten kannst. Aber zuerst Intro! Diese 10 Songs, die wir uns gleich anschauen werden, habe ich super ausnotiert, und zwar Lied für Lied auf meiner Patreon-Seite in PDF-Form mit Akkorden, Rhythmusmuster und Text. Check it out! Das erste Lied heißt Achy Breaky Heart, ein Lied von Billy Ray Cyrus. Für die, die es nicht wissen, ja, das ist wirklich der Vater von der Miley Cyrus. Ist komisch, ist aber so. Ist ein sehr berühmter Country-Sänger in Amerika. Besteht aus den Akkorden A und E. Mehr ist in dem Lied nicht drin. Du hast 2 Rhythmusmuster, mit denen du das Lied begleiten kannst. Und zwar in einem 4/4-Takt. Erstes Rhythmusmuster. Pro Akkord. Das war jetzt ein Takt. Wir haben praktisch eine gedämpfte Note drinnen. Wir spielen das A zweimal. Als Ganzes. Dann dämpfst du entweder mit dem kleinen Finger alle ab, dass man keine Note mehr hört. Der letzte Upstroke wieder ohne Dämpfen, ganz frei. Oder du spielst das A als Barré. Ist halt schade, weil du dann die dünne E-Seite nicht mehr hörst. So, mit 3 Fingern gespielt, kannst du es machen, dass man die dünne E-Seite noch hört. Als Barré den A-Akkord zu spielen, hört man sie nicht mehr. Aber es ist praktischer und viel schneller zum Greifen. Du kannst alle Finger nutzen zum Abdämpfen. Das wäre dann. Don't tell my heart. So, jetzt eine Runde. Ich kann das jetzt nicht zu lange spielen, weil sonst mein Video zensiert wird. Wir probieren das erste Rhythmusmuster mal zusammen. Es ist egal, wie du das A spielst. Beim E genau dasselbe. E würde ich mit dem kleinen Finger abdämpfen. Geht gar nicht anders. Runter, rauf, dämpfen, rauf. Probieren wir das mal zusammen über den A-Akkord. 3, 4. Dasselbe auch über E. 3, 4. Der Wechsel ist ziemlich schnell. Du hast von A dämpfen, rauf und gleich E runter. Es bedarf einiger Übung, vor allem das Lied ist eigentlich ziemlich schnell, aber spiel's mal langsamer. Zweites Rhythmusmuster. Auch ganz ein einfaches, ganz ein gängiges Rhythmusmuster, das später noch für mehrere Lieder auch vorkommen wird. Das ist runter, runter, rauf, rauf, runter, rauf. Wir bringen es gleich zusammen. A-Akkord, 3, 4. Runter, runter, rauf, rauf, runter, rauf. Das ist praktisch. Runter, Pause, runter, rauf, Pause, rauf, runter, rauf. Und dann gleich wieder runter. Das nächste Muster. Das wiederholt sich immer. Wir nehmen das mal im Loop über einen A-Dur-Akkord. 3, 4. Rauf, runter, rauf. Runter, runter, rauf. Rauf, runter, rauf. Runter, runter, rauf. Rauf, runter, rauf. Zweites Lied, Born in the USA from the Boss, Bruce Springsteen. Im Originalen ist es B und E, das ist ein B-Dur-Akkord oder H-Dur-Akkord und ein E-Dur-Akkord. Jetzt werden viele sagen, B ist noch ein ziemlich blöder Akkord, den kann ich ja noch gar nicht, den kann man nicht sauber greifen, das ist einer der schweren Akkorde. Dann kannst du dasselbe Lied auch genau so nachspielen, indem du einen Capo nimmst, ihn auf den zweiten Bund gibst, und somit transponiert sich das Lied. Das bedeutet, aus dem B-Akkord wird ein A-Akkord und aus dem E-Akkord wird ein D-Akkord. Das heißt, du hast genau denselben Effekt wie B und E, nur du spielst jetzt stattdessen A und D.
Zeig dir gleich, was ich meine. Dasselbe mit Capo 2. Born in the USA. Born in the USA now. Born in the US. Genau dasselbe. Wir haben wieder einen Viervierteltakt. Und das Drumming-Pattern, wenn wir uns jetzt, egal was für ein Akkord auch immer, ich spiele ohne Capo, spiele ich mal einen E-Akkord. Wenn du das Capo noch oben hast, spiele einen D-Akkord. Runter, runter, rauf. Genau wie bei Achy Breaky Heart, das zweite Muster. Genau dasselbe Rhythmusmuster. Runter, runter, rauf, rauf, runter, rauf. Das Originaltempo ist circa 3, 4. Nächstes Lied, Fallen, Alicia Keys. Du hast nur zwei Akkorde, E-Moll 7 und B-Moll 7. Lass dich von dem B-Moll 7 jetzt nicht abschrecken. Der wird eigentlich nur zerlegt und ist ganz einfach zu greifen. E-Moll 7 Akkord, wir spielen übrigens ohne Plektrum jetzt. E-Moll 7 spielen wir E-Seite, G-Seite, H-Seite, E-Seite, H-Seite, G-Seite. Kleiner Finger stützt sich immer am Korpus der Gitarre ab. Das ist eines der ersten Dinge, die ich meinen Schülern beibringe, wenn wir Zerlegungen durchmachen. E-Moll 7, also ein E-Moll Akkord, sieht eigentlich so aus. E-Moll 7 Akkord gibt es noch den Ringfingerweg und besteht überhaupt aus nur einem Finger und allen 6 Seiten. Ein sogenannter Vierklang. Die A- und D-Seite brauchen wir sowieso nicht, deswegen können wir den E-Moll 7 Akkord auch leer spielen. Wir haben einen 6-Achtel-Takt und wir spielen 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dann den B-Moll 7 Akkord, der sieht so aus. Alles eine Linie. Zeigefinger, dicke E-Seite, siebter Bund, Mittelfinger, D-Seite, siebter Bund, Ringfinger, G-Seite, siebter Bund, kleiner Finger, H-Seite, siebter Bund. Und wir spielen jetzt mit der rechten Hand. Kleiner Finger stützt sich immer am Korpus ab. Daumen, Zeige, Mittel, Ring, Mittel, Zeige. Und zwar auf den Seiten E, D, G, H, G, D. Daraus entsteht Falling in and out of love with you. So I never love someone, babe, but I love. Das nächste Lied, Get Back, Beatles dürfen logisch nicht fehlen. Zwei Akkorde A, zwei Takte, ein Takt D und wieder eine Takt A. Wir spielen das Ganze jetzt mit ein bisschen einem Rock'n'Roll Groove. Das ist ein Rock'n'Roll ist eigentlich nichts weiteres als ein schneller Blues. Wir können es jetzt einerseits ganz normal spielen. Get back, get back, get back to where you once belong. Oder wir können es auch mit einem Rock'n'Roll Groove spielen. Das heißt, du spielst nur zwei Seiten. Für den A-Akkord, die dicke A-Seite und den Zeigefinger auf der D-Seite im zweiten Bund. D genau dasselbe, eine Seite drüber. Das heißt, du spielst die leere D-Seite und die G-Seite mit dem Zeigefinger am zweiten und dem Ringfinger am vierten Bund. Für deinen D-Akkord und dann wieder zurück zu deinem A-Akkord. Das wäre dann Get back, get back, get back to where you once belong. Und so weiter. Nächstes Lied, I'd Rather Go Blind, Etta James. Wir haben ein A- und ein B-Moll-Akkord. Wenn der B-Moll-Akkord zu blöd zum Greifen ist noch, benutze ein Capo. Capo, zweiter Bund, und du kannst spielen ein G, Dur und ein A-Moll-Akkord. Wir haben es davor schon kennengelernt, The Born in the USA. Ist genau dasselbe Prinzip. Wieder eine Zerlegung in einem 6-Achtel-Takt. Zerlegungen im 6-Achtel-Takt funktionieren immer super, klingen immer sehr schön. Du hast E-Seite, D-Seite, G-Seite. Dünne E-Seite, H-Seite, G-Seite. Zweimal, dann beim A-Moll-Akkord startest du genau dasselbe, nur nicht mehr von der E, sondern von der A-Seite.
dem Liedsheet steht das eh ganz genau ausnotiert. Nächstes Lied, Lady in Black. A-Moll und G, mehr brauchst du dafür nicht. Das ist eines der typischen Lieder, den ich meistens bei meinen ganz, ganz komplett Anfängern starte zu spielen, weil es wirklich sehr übersichtlich und sehr einfach ist. A-Moll-Akkord, G-Akkord, mehr brauchen wir nicht. Der Groove ist im Viervierteltakt und ist runter, runter, rauf, runter, rauf, runter, runter, rauf, runter, rauf. Dasselbe beim G-Akkord, runter, runter, rauf, runter, rauf, runter, runter, rauf, runter, rauf. Beim G-Akkord alle 6 Seiten, beim A-Moll nur die oberen 5 Seiten, also ohne dicke E-Seite. Originaltempo ist circa She came to me one morning, one lonely Sunday morning. Das Originaltempo. Wir spielen jetzt mal langsam über den A-Moll-Akkord. 3, 4. Runter, runter, Pause, rauf, runter, rauf. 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 Das ist das Rhythmusmuster. Nächstes Lied, Love Me Do von den Beatles. Das ist die Akkorde G und C. Viervierteltakt, 4 Downstrokes pro Takt. Der erste Downstroke und der dritte Downstroke spielst du nur den Grundton. Das bedeutet. Beim G ist der Grundton auf der dicken E-Seite, beim C ist der Grundton auf der A-Seite. Im Originaltempo ist es Love, love me too. Nächstes Lied, Satisfaction, mit dem ganz markanten Riff. Besteht nur aus den Akkorden E und A. Rolling Stones, Viervierteltakt. Das Rhythmusmuster ist runter, runter, rauf, rauf, runter, rauf, runter, runter, rauf, rauf, runter, rauf. E-Akkord, wir probieren das mal zusammen. 3, 4. Runter, runter, rauf, rauf, runter, rauf, runter, runter, rauf, rauf, runter, rauf. Das hatten wir heute schon mal, erinnerst du dich? Ist dasselbe Rhythmusmuster wie bei Achy Breaky Heart, das zweite Muster und Born in the USA. Originaltempo ist dann so. Und so weiter. Eines noch, was ein lustiges Lied ist, What Shall We Do With The Drunken Sailor? Es besteht auch nur aus 2 Akkorden, E-Moll und G. Wie gesagt, 4/4-Takt. Vom Groove her ist es runter, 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 rauf, runter, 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 rauf. Wenn wir es mal zusammen, 3, 4, runter, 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 rauf, runter, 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 rauf. Das letzte Lied ist eines meiner Lieblingslieder von John Amazing Lennon. Working Class Hero heißt das Lied. Besteht aus A-Moll-Akkord, nochmal A-Moll, einen G und wieder einen A-Moll-Akkord. Ist im Dreivierteltakt und du hast runter, runter, rauf, runter, rauf, runter, runter, rauf, runter, rauf. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Also die erste Downstrokes, erste runter, dauert ein bisschen länger als die anderen 2. Wir hören das mal zusammen, bleiben um A-Moll. 3, 4. Runter, runter, rauf, runter, rauf, runter, runter, rauf, runter, rauf, runter, runter, rauf, runter, rauf, runter, runter, rauf, runter, rauf. Wann die Wechsel sind und so ganz genau, steht wie gesagt im PDF auf meiner Patreon-Seite. Hol sie dir, du wirst es nicht bereuen. Es ist direkt zum Ausdruck und da steht alles ganz genau geschrieben, mit Rhythmus und so weiter. Ich spiele das mal im Originaltempo vor. Variabel vom Rhythmusmuster, aber die Grundstruktur sollte immer bleiben. Runter, runter, rauf, runter, rauf.
Danke fürs Zuschauen. Ich hoffe, das Video hat dir gefallen und was gebracht soweit. Wenn ja, gib mir bitte ein Like, kill den Like-Button und abonniere auch meinen Channel. Ich würde mich sehr, sehr, sehr darüber freuen. Mein Name ist Alessandro Miller. Wir sehen uns nächste Woche. Cheers!